So viel kostet das Essen in Christkindlmarkt in Passau. Ich hab mir gedacht, ich nemm euch mal mit und zeig euch das einmal. Erscht hat's einmal ein Raclette-Brot gegeben. Ja, das hat 6 Euro gekostet und hat echt gut geschmeckt. Leck mi am Arsch, das war richtig geil. Dann hammer ein Stickel weitergegangen, es hat brutal geschnien. Dann hammer zu so einem Würstelstand gegangen, was der schon die Mettwurscht, schaut richtig gut aus. Da hab ich zwei Mettwürscht gekauft, natürlich mit Senf und Sabrina mit Ketchup, versteh ich auch nicht, naja, iss die Wurscht. So, war auf alle Fälle 15 Euro zu zweit hat das gekostet und ich versteh's nicht, wie man beides machen kann. Senf und Ketchup geht überhaupt nicht einmal, das macht man nicht. Dann haben wir natürlich einen Fruchtspieß gegessen, ist eh klar, richtig schön. Und der hat auch, ja, 5 Euro gekostet. Ja, ganz normaler Fruchtspieß kann man schon lassen, kann man schon essen. Dann ein Glühwein und Glühmost, ich hab mir einen Glühwein gekauft, zu Sabrina Kinderpunsch. Ja, was soll ich sagen, 6 Euro. Nein, ich glaub sogar 7 Euro. Also, wenn's ist, musst schon einen großen Gepperl mitnehmen. Und natürlich einen Flammkuchen haben wir uns auch noch reingepfiffen. Der hat, wie viel hat denn der gekostet? Leck mi am Arsch. Ich glaub, der hat 8 Euro gekostet. War aber auch nicht schlecht, aber naja,